Yo Leute, was geht ab? Wir sind auf der Wern-Tour und wir werden das Ultra-Fang-Spiel bei Ninfly in Münster. Du versuchst uns alle zu fangen, der am schlechtesten war verliert, so rum. Ähm, go! Digga, wo muss ich hin? Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Am ja? Domi, Abente, Groni, oder? Lukas! Lukas gegen Ninja. Ready? Set, go! Go! Ah! Stark! 35 minus 18, ich war schlechter als Tui, ich war 17 dann. Scheiße! Go! Bravo! Bär mich auch! Andere, andere! 4 zurück! Jaaa! Genoll! Jaaa! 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 Danke dir meine Wain! Jaaa! 21 Sekunden, das ist toll! Echt? Es! Die deutsche barriere K Seconde? Ladies and gentlemen I'm going to try not to get caught. Oh, shitbro Oh, fuck! Oh, fuck! Oh, my! Oh, f,… Xieaa! Go! Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit! Mog! God, embarazings in ajudarhee! Oh, fему! Ich hab verloren, ne? So ne Scheiße. Also, ich würd sagen, Chat, bestimmt ihr mal was für ne Bestrafung ich jetzt machen muss und oder falls euch ein guter Einfälle... Soström. Ha? Soström. Okay. Und du sagst? Ich zieh durch. Nein. Aber nicht in unserem Band. Also, gestern gab es ja einen Verlierer, der da ist. Ich hasse es. Ja. So. Und wir haben hier jetzt auf dem Campingplatz einen netten See gefunden und da haben wir uns gedacht, Mensch, warum nicht einmal mit diesem Gerät über den See? Das wir es ja wohl hinbekommen, ne? Das weiß ich so. Ich geh schwer davon aus, dass es vielleicht auch ein bisschen nass wird und dass du da rein stürzt. Und ich würd's mir auch sehr wünschen. Ich muss doch drüber springen oder nicht? Ja. Deswegen geh ich sehr stark davon aus. Und deswegen wünsche ich dir jetzt einen wunderschönen Abflug. Was hast du noch zu sagen? Ich auch. Ich wünsche dir eine gute Zeit mit dem Hulk, Hulk, whatever the fuck that fucking shit is, dude. Ich sag mal so, ne? Ich zieh das jetzt durch, okay? Hier ist alles real, die Bestrafungen werden durchgezogen, aber, Digga, es gibt jeden Tag eine Challenge, ne? Ihr müsst genauso durchziehen. Fuck. So. Das ist jetzt fest. Okay. Das ist ein Blutspur. Okay. Hand drauf. Wird gemacht. Hand drauf. Alright. Let's go. Let's go fucking crazy, guys. Ich muss immer gehen. Let's go! Digga, es ist mir jetzt schon kalt. Ich geb dir noch einen Arschbohrer zum Abflug, Diggi. 1, 2, 1. Santa Maria! Oh! Yeah! Scheiße, kalt schon! Ah! Ah! Hey, girl! Oh, nein! Meine Eier, so klein! So, nicht gut. Machen wir nicht nochmal. Ey! Guter Job. Das ist für die Mädels, die wir immer treu waren. Pfff! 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 Pfff!